Hallo, mein Name ist Daniela Ranftler und ich gebe euch heute den Tipp. Eins der häufigsten Probleme in der Katzenhaltung ist die sogenannte Unsauberkeit. Die Katze pinkelt außerhalb der Katzentoilette. Meistens liegt ein medizinisches Problem dahinter. Geh unbedingt zum Tierarzt und lass deine Katze untersuchen, ob sie krank ist oder nicht. Ein weiteres Problem ist, dass die meisten Katzenklos zu klein sind. Kauf am besten das XXL-Produkt, um deiner Katze das Katzenklo zu bieten, das sie benötigt.